Ära Ja, was sagen sie zu der aktuellen Lage in World of Warcraft Classic Ära, Digga? Ja, alles scheiße Ja Digga, wie wärs mal mit nem XP-Boost Digga, also in Ära noch mal ein Char normal hochzulevel, da hätt ich ja mal gar kein anderes drauf, Digga Das dauert ja wieder zwei Wochen, Digga, da hab ich ja wieder gar keinen Bock drauf Ist das schon krass Das ist nicht krass, Digga, das ist einfach nur traurig, Digga Weil das ist eklig, Digga Aber hier kann man ja Boost, wirklich Hier lohnt es sich ja noch Aber ich könnte mal eigentlich so ein ZG-Run hier machen und wenn das Mount droppen, ja, ne dann, Digga Digga, wenn du das, Digga, da bietet locker Leute Gold-Cap für, Digga Ja, die haben's ja alle Ja, hat ja, ja, ist so, irgendwie Mittlerweile haben die Leute ja echt hier Gold zum Scheißen Boah, ich werd, ich freu mich so auf einen Hunter, Digga Wenn der, oah, ja, Mann Wenn's nach Level 60 geht, ich werd's denn so auf Gang 4 zu machen, Mann Ehrlich? Deswegen darf ich jetzt auch keine Freundin haben, Digga Also gesetzt, dass ich damit Ey, guck dir den Hunter hier an, ich krieg den Steifen, Digga, ich so'n Ding Ja, der hat mich eben mit einem Schuss weggemacht Ja, mach nicht ernst Boah, du Hunter hast noch Noggenfogger Nein Ey, ich hab was vergessen, Digga Lass mir doch mal, lass mir, Digga Ich hab was Wichtiges schon wieder jetzt am Anfang vergessen, ich bin jetzt schon tot Dein Schild, oder was? Ja, mein Schild, Digga, aber ich schicke gar nichts Na moin, das war's dann mit mir Da ist dann Digga, ich Treff dich nicht Nein Ich kann nix machen Oh Mein Gott Ey, ich hab, Digga Ich hab immer ne halbe Rotation vergessen, Digga Und Bam Hey, hey Ah, Digga, da muss ich ehrlich sagen Der Shadow in Aera gefällt mir mehr, Digga Ja, der Shadow in Aera ist halt auch krass einfach Ja Dabei hast du nicht mal so überkrasses Gear, aber Obwohl, so bad ist es eigentlich auch nicht, du hast Der Umhang Der Umhang Also der Shadow in SOD ist auch krank, ne Aber, halt, weiß nicht, Digga Nee, die fällt mir nicht so mehr zurück Dein Umhang ist krass, Digga 28 Spell Damage hat der Ach, den hab ich von Nefarian, Digga Der ist krass Am Melon bekommen Leute, ich weiß, das wusste ich gar nicht mehr Krass Im Undead Rogue hab ich ihn immer gekillt Ja, der ist hier im BG Hehehe, das ist Nachtelf Ja Mit Thunderfury und Basile Ja Ist aber die oder der, ich weiß es nicht Die sind nicht so gut Sieben Model Player nur Ja Boah, jetzt wird er wieder mal ein Schmackpuffreiz Aber die kommen alle raus, Digga Geil Oh Meilo, Digga Hab den Rogue, hab den Rogue Gesappt Hier, links hinterm Baum Nein, die gespellen alles Boah, 2,2k Crit Schmackpuffreiz, Digga Boah, das ist ein Schmackpuffreiz Ich bin da Ich hab den Rogue gemarscht Ja, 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 ich bin da, alles gut Hehehe, Digga Das wird aber nix, mein Freund Kram Was macht der BORI für Schaden, Digga Welcher? Kronja? Ja, Mann Weißt du, was richtig traurig ist, Digga? Ja Das, was der in DPS macht Hab ich grad mit meinem Hunter im Raid gemacht, Digga Hehehe In S.O.D, Digga In S.O.D Ja, ja Das ist so traurig Irgendwo, wir haben die aber grad Ziemlich überrollt Ja, Mann Sonst können die eigentlich spawn treffen Ja, Digga Da ist links einer runtergesprungen Priester Ja, komm, Digga Den Priester, Digga Den nehmen wir doch mal Ja, komm Ja, Digga Mach ihn's los Nein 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 Ich bin der Arme Und BAM Ja Ja Digga, was? Ich hab dir den Kill geklaut Ich glaube Ich hab dir den Kill geklaut Ich hab dir den Kill geklaut Ich glaube Wo heute? Heute wo? Heute wie? Heute was? Ich bin jetzt im Enemy Flag Room Fast Bist du hinter mir? Enemy Flag Room Oh, wer ist er denn? Das ist ein Schmackofatz, Digga Ist das? Ja Wie? Das ist ein... Oh, wisst du? Das ist ein... Kommen wir denn für viele Nate Na, Nate, Digga Der Tryhard Der Warrior hat vier Heiler da Oh, Digga Was geht denn da ab, Digga? Ich geh mal rein jetzt Ich bin oben, Digga Das kenn ich in den SOD gar nicht, Digga Das geht ja Ich kann ja oben werden Ich hab gar nichts Waren Ich hab keinen Mana Alle sind voll vergessen, Digga Oh mein Gott Werden die gerade rausgenommen Ja, ich hab den gestunt Dotte den mal bitte nicht Ich kann ja gar nichts dotten Ich hab keinen Mana Ich nehm mal einen Heiltrank Ich würde mal gerne einen Mana-Trank nehmen Weiß nicht, ob da einer hinterherkommt Kommt keiner hinterherkommt Kurz fahren wir was snacken, ja? Ja, Digga Kurz was snacken Ist geil Du musst... Ja, ich komm auch Ja, Digga Wenn wir richtig frei haben wollen Müssen wir die World Wars denken Sollen wir? Boah, das wär asozial Warte mal Egal, Digga Ich scheiße eh auch, Digga Komm ich hier nochmal wait in dir, Digga Okay So Entweder warten wir jetzt hier am Friedhof Oder wir gehen in die Mitte wieder Ich würde sagen, wir gehen einfach mal in den Spawn Und hier in den Flag-Room rein, Digga In den Flag-Room? Ja Ist halt die Frage... Hier, guck mal, hier ist ein Respawn Komm lass den grad mal holen Da kommt gleich noch ein Rogue, Digga Ja, ja, ich hab's gesehen Ja, was ist denn ein NPC, Digga? Ne, kommt gleich auf jeden Fall noch was Ich kann eins zappen Ich komm nur noch ein Rum-Serum rein, Digga Und noch einen Schattenmacht-Elixier, Digga Ja, wenn ich gleich Wenn ich gleich Und am besten noch ein Zauberöl, Digga Auf die Waffe Hier ist der Rogue Ich zapp den Rogue Okay Nein, Bro Dottest du den, du Vollidiot, Digga Ich weiß nicht Egal, lass erst den Worry machen Der ist auf dem Maul Egal, den Rogue One hätte ich kurz Der ist weg Digga, der kommt auch nicht mal Friedhof, Digga Der Arme Ich hab mir noch Ich hab mir noch einen Health Potion reingehauen Ja, Digga Der Rogue, der war einfach in 2000 Minuten weg, Digga Geil, Alter Ey, ey Warte, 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 warte Der Rogue ist ja irgendwo Da ist der Rogue Den nehm ich auch kurz noch Ja, ich stun den Krieger hier nochmal Ja, Digga ist nur 4, Digga Den mach ich mal kurz weg Ja, ich seh das da hinten, Digga Der Rogue Warte, den geb ich noch meinen Blast, Digga Ja, Digga Gute Nacht, Digga Einfach gut Einfach Gute Nacht Digga Das ist bodenlos, Alter Okay Die Die cappen grad unsere Flagge, oder? Ja Was? Egal, lass mal den Rogue nochmal holen Und der rennt hoch Warte mal, ich hab doch hier Ich hab doch hier Ich hab doch hier Das der Ah, da ist der ja schonmal süß, oder? Nein, der andere ist runtergesprungen Da ist er Der andere ist runtergesprungen Ah, jetzt kommt noch ein anderer hier Ich muss mal schnell was snacken Ich hab wirklich keinen Ma... Hast du noch Kekse, Digga? Mana Keks? Soulbound Nein Digga, ich komm mir mal kurz den Rogue Wo ist der? Irgendwo hier Da ist er doch Digga, der kann was machen, Digga Soll ich dir helfen oder zugucken? Nö, guck mal zu Digga Ich sag das mal Machen wir so Machen wir so Machen wir so Digga Digga, die Granate Im Tunnel sind ein paar Im Tunnel sind ein paar Komm, jetzt kannst du ihn holen Digga Gön dir Ja, wenn der nicht wegläuft Wenn der nicht wegläuft Da ist ein Krieger Oh, hier ist der? Der Worry? Der Worry kommt denn? Den machen wir gleich Ja, aber der Rogue, ich seh den nicht Er ist bei mir? Am Arsch? Ja Digga, das ist aber kein Step, Digga Da kommen Von rechts kommen noch ein paar Leute Egal, lass den Rogue grad machen Machen wir mal kurz hier nach dem Enhancer Hier kommt noch ein Rogue Oh Digga, hier ist ganz dicker Respawn Rogue, Rogue, bei mir, bei mir, bei mir Ja, ja, ich bin da, ich bin da Ich bin, ich bin tot Nein, nein, nein Oh ja Ich hab ein Ding hier gemacht Komm, der Rogue ist auch fast tot Ich hab 7,5k HP gerade Ich bin oben Digga Das war's dann, Digga Der End of the Era Das ist ein Heiler Das ist ein Heiler Einfach gestorben, Digga Mit meinen ganzen Vulpers Ich lebe noch Kann das alles nicht Okay, let's go Ich hab den Rogue noch ausgezogen Und ich leb noch Ich komm mal wieder zu dir, ne? Ja Digga, dieser eine Rogue macht meine Battlestunde kaputt Hier ist ein Priest hier, dann werd ich mal kurz weg Ich werd sterben Ich komm, ich komm, du musst durchhalten Ich mach den Priester weg Der will dich Mana burn Der will dich Mana burn Er drückt mir Mana burn Digga, was ist das denn? Der Priester ist fertig Ich, ich, ich Ich stand den kurz Du kannst den Range aufbauen Ich Ah, resiste, Digga Egal Digga, er gibt dir nen Schild Digga Yes, yes Er ist in deinem Film, Digga Digga Oh Gott, da kommen 3 Stück, Bro Oh nein Nein, ich hab nix Ich hab nix Ah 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 Digga, was macht Er mich Digga, er ist ein Bot, Digga Er ist einfach Er ist ein Bot Er ist nicht ein Bot, Digga Ich hab nix Ich hab nix Sauerstoff weg, Digga Er heilt sich Heilt sich Wie wir wieder Mana burn reindrücken, Digga Digga, ich bin geviert, Digga 10 Minuten lang Kannst du ihn slow Komm, wir ficken Warte, ich will ihn 4 reindrücken, aber geht nicht So Jetzt kannst du ja kurz ficken, Digga Es kommt noch ein Priester hinter dem Baumstamm Ah Ich muss was stressen Ja, die kommt, komm, komm Stun ihn, Stun ihn Mein Gott, hier, da der Krieger Da kommt, da ist der Warrior Ja, den würd ich jetzt auch gerne wegmachen Digga, ich hab 6,5k HP Das ist echt bodenlos, Digga Als Schurke, Junge Das ist wirklich bodenlos, Digga Da kommen 5 Leute Geh mal aufs Maul Ja, die ficken wir, die ficken wir Fünf Stück, Digga Ja, Digga Warte mal, den Rogue kann ich zappen Den Rogue kann ich zappen Aber den Heiler kann ich zappen Der Rogue, der kommt jetzt zu mir logischerweise, Digga Mal wenn nicht, Digga Was soll ich machen 2 von 2,0 steht schon für uns Warte Schmackorino Oh, die warten, die suchen dich, Digga Ja, ich seh's Hab früher an der Seite einen gesappt Vielleicht, vielleicht ist das ja eine gute Ablenkung Ich bin nochmal hier weg, Digga Äh, ja Wir müssen irgendwie außenrum nochmal an den Friedhof kommen oder so Jetzt könnten wir da nichts reingeben, Digga Jetzt müssen wir so viele Ja, vielleicht kann ich dann noch hinten den, den, den Wall-XD, den, den nehm ich raus Ja, der wollt grad nen Heal durchdrücken So nicht Digga, das Ich fuck dieser 4 so ab, Alter Ich hab's ja immer gesagt, Digga 4 sind schleifig Ja, Digga 4 sind wirklich, Alter Ja Mir wurde gewispert, take Flag Ich will die Flag nicht taken, Digga Wer hat das gewispert? Eiswürfel Ja, Moin Guck mal links Ganz links ist die Flagge Auf den Baumstämmen Tigra Wie kenn ich doch den Krieger irgendwoher Ork Ja, haben wir doch grad eben 10 mal gekillt, Digga Hä, wie süß aber, ne Das ist halt so Dass du jetzt so oft Da ist der, der, genau Da ist doch der Healer Ja, scheiß auf den Healer, Digga Und da hab ich jetzt erstmal das Pile Und dann können wir ihn jetzt wegnatzen Komm Nein, das ist noch ein Healer Ja Was? Ja, das sind ganz viele Ich, nicht, nicht, nicht den, den Krieger da dotten Ich, äh, blinde den jetzt vielleicht Oder ne, ich geb ihm einen Zap nach dem 4, das ist einfacher Ist geiler, hält länger Ja Ja Dann hab ich 30 Sekunden rausgenommen Ja, lass mal, lass mal hinterher Gucken Oder, was sagt der Mana? Oh, du machst das Der Mana sagt, Digga, empty, empty Na, Digga Ich kann da eben den Krieger allein hobs nehmen Ich mach erstmal hier die Flagge gerade Ich mach erstmal hier die Flagge gerade Nein, ich hab doch eben den Siege wegfällt, Mann Einmal ein Addon, was funktioniert hier Er hat Schildwall gezogen Kriegst du den Krieger oder brauchst du Hilfe? Nö, Digga, alles easy Geil Ich seh das da hinten Gib ich noch einen Mineplast? Naja, nicht Na, Digga Also, das ist der Grund, warum ich keinen Krieger spiele, Digga Alleine sind die einfach scheiße, Digga Ja, was ist das? So, ich bin jetzt hier am Flag-Carry dran Aber wer kann man hätten? Die Jungen so Ja, der ist, der ist tot Ohja, das ist dann Mein Gott, er hat die Insigni immer noch nicht gewechselt Ich hab gerade den Rogue einfach ausgezogen Was denn? Ja, Digga Ich hab gerade den Rogue einfach ausgezogen Ich mach mal in den Baul hier noch Kannst du mir gerade mal einen Heal noch reindrücken? Ja, sag mal Mana, aber... Ja, Digga, bitte Bitte, bitte Lass dir mal kurz sterben Okay, wir müssen auf den Heiler gehen Ja, da Der Klinger ist tot Wo bist du? Ich hab einen Rogue Ja, easy, Digga Ja, easy, Digga Geil, 12-0 Das war ein geiles BG, Digga Auf jeden Fall Ja, das BG gab 5 Kari Das war doch in Ordnung Das ist krass Stimmt, wir sind ja auch in der Week Plus Marken Ja, ist krass Sehr, sehr geil Sehr, sehr geil Ja, natürlich